Aua, meine Ohren. Meine vordere Scheibenbremse, die quietscht und zwar richtig. Die hintere überhaupt kein Problem. Die macht, was sie soll, macht zu, macht dicht. Im Trail macht sie auch echt Laune, aber vorne keine Bremskraft mehr und es quietscht uns so laut. Also ich brauche jetzt quasi keine Klingel mehr im Stadtverkehr, was ja eigentlich ganz praktisch ist. Aber trotzdem will ich natürlich auch sicher zum Stehen kommen und das ist hier definitiv nicht mehr der Fall. Und deswegen werde ich euch heute zeigen, wie man das Quietschen an einer Scheibenbremse beheben kann und die Bremse wieder zum Laufen bringt. Bevor ich euch Schritt für Schritt zeige, wie ich meine Scheibenbremse wieder quietschfrei und zum Laufen bekomme, erstmal eines vorweg. Es gibt im Grunde zwei verschiedene Dinge, warum Scheibenbremsen anfangen zu quietschen. An einem anderen Rad hatte ich nämlich auch letztens den Fall, dass meine Bremsscheibe angefangen hat zu quietschen, aber aus einem anderen Grund. Und zwar hatte ich einen Sturz, habe meine Bremsscheibe wirklich dann einen ordentlichen Achter reingehauen. Klar, ich habe es ein bisschen nachzentriert, aber den Achter, den habe ich nicht mehr ganz rausbekommen. Und dadurch ist die Scheibenbremse immer mal gegen den Bremsbelag gekommen, weil man sie nicht mehr exakt zentrieren konnte, die Bremsscheibe in der Mitte des Bremssattels. Und dadurch quasi ist die Bremsscheibe beim Fahren wie in Schwingung gekommen und dadurch ist halt ein Ton entstanden, der sich sehr stark dem hier Quietschen ähnelt. Aber die Bremsleistung war noch da und sie funktionierte auch noch tadellos. Und dadurch, dass quasi die Schwingung zustande kam, kam halt dieser Ton zustande. Ich konnte es dann so im Laufe des Uphills, habe ich irgendwann, weil es mich so genervt hat, eine Pause gemacht, habe nochmal den Bremssattel nachzentriert. Das werde ich euch später auch zeigen, wie das funktioniert und dann war auch dieser Ton auf jeden Fall ein bisschen weniger. Aber leider hat es immer noch geschliffen, weil einfach der Achter in der Scheibe zu groß war. Der Fall hier aber lässt auf was ganz anderes schließen. Und zwar ist die Bremskraft vermindert und es quietscht einfach so unglaublich laut und ich kann auch keinen Achter in meiner Bremsscheibe erkennen. Nein, vielmehr ist vermutlich Öl auf der Bremsscheibe und somit auch auf den Bremsbelägen und das können wir ganz einfach herausfinden. Mit dem Finger an die Bremsscheibe gehen und wir sehen, mein Finger ist dunkel, ist schwarz, da ist definitiv Öl auf die Bremsscheibe gekommen. Auch die Bremsbeläge sind jetzt mit Öl verschmutzt. Die Bremsbeläge, ihr könnt es euch echt vorstellen, wie ein Schwamm, kommt ein Tropfen Öl dran, die saugen das auf und dann ist die Bremskraft dahin. Das verteilt sich dann auch auf der Bremsscheibe. Das heißt, wir müssen die Bremsscheibe gründlich reinigen und die Bremsbeläge werde ich wechseln. Ich empfehle euch, die Bremsbeläge in so einem Fall definitiv zu wechseln. Klar, es gibt verschiedene Lifehacks. Es gibt Leute, die ertränken ihre Bremsbeläge in Bremsenreiniger, zünden es dann an, schmirgeln es dann ab und hoffen, dass es dann wieder funktioniert. Oder es gibt Leute, die kochen sie aus. Ich weiß nicht, es geht hier um die Sicherheit. Ich will eine vernünftige Bremse, die einfach funktioniert. Eine Bremse, da will ich nicht wirklich dran rumspielen. Deswegen empfehle ich euch, die Bremsbeläge einfach zu tauschen und gut ist. Und genau das, wie wir die Bremse jetzt auf die sicherste Methode wieder zum Laufen bringen, werde ich euch jetzt zeigen. Und zuallererst baue ich mein vorderes Laufrad aus, um die Bremsscheibe entfernen zu können und diese dann gründlich zu reinigen. Bevor ich jetzt meine Bremsscheibe reinige, brauche ich natürlich ein bisschen Werkzeug und Material. Und das habe ich natürlich hier alles schon vorbereitet. Und zwar, um die Bremsscheibe zu entfernen, brauche ich erstmal einen 25er Torx. Zu dem Rest kommen wir dann später. Ich habe hier zwei Holzkeile. Die habe ich hier im Filmstudio, weil ich es sehr angenehm finde, wenn ich meine Bremsscheibe entferne, mein Laufrad hier drauf zu legen, weil es dann nicht mehr rumwackelt. Kann ich euch empfehlen, wenn ihr jetzt mal vergleicht, so ist es super wackelig und viel zu viel Druck, wenn ich jetzt hier ein bisschen Druck drauf gebe auf der Narbe. Deswegen benutze ich die ganz gerne. Aber klar hat man jetzt nicht unbedingt zu Hause rumfliegen und ist jetzt auch nicht schlimm, wenn ihr es ohne diese Holzkeile macht. So, dann entferne ich jetzt mal die Bremsscheibe, indem ich hier die Schrauben öffne. Ist wie gesagt Torx und es gibt natürlich auch Centerlock. Ich habe dazu auch schon ein Video gedreht, wie ihr die Bremsscheiben wechseln könnt. Könnt ihr euch natürlich auch gerne mal anschauen. Deswegen jetzt hier einfach nur schnell entfernt und nicht viel mehr davon mir erzählt. So,
Die Bremsscheibe ist jetzt abmontiert, das heißt erstmal zur Seite mit dem Laufrad und meinem Holz. Sowie natürlich den 6 Schrauben, die solltet ihr sicher aufbewahren. Wir brauchen die ja später wieder, um die Bremsscheibe zu montieren. Und jetzt nehme ich hier meinen Karton zur Hand. Und darin habe ich Bremsenreiniger. Das ist ganz normaler Bremsenreiniger, den man auch fürs Auto benutzen kann. Funktioniert fürs Fahrrad auch. Dann habe ich die Bremsbeläge hier, die neuen, die ich später montieren werde. Und dann noch eine Rolle Küchenpapier, mit der ich die Bremsscheibe hier dann gleich noch ordentlich abwischen werde, um sie von dem überflüssigen Öl, was hier jetzt dran ist, zu entfernen. Den Karton habe ich mir genommen, damit ich hier den Keller nicht dreckig mache, würde ich euch auf jeden Fall auch empfehlen, einen Karton zu benutzen. So, dann würde ich sagen, reinigen wir mal die Bremsscheibe. Jetzt zeige ich euch also, wie ihr eure Bremsscheibe reinigt. Dazu habe ich hier diesen Bremsen- und Teilereiniger. Der ist eigentlich fürs Auto, könnt ihr aber auch perfekt fürs Fahrrad benutzen. Meine Empfehlung aber ist, benutzt am besten Spiritus oder reinen Alkohol. Funktioniert genauso gut und schont die Umwelt. Hatte ich jetzt leider hier beides nicht vor Ort, deswegen werde ich jetzt auf den Bremsen- und Teilereiniger zurückgreifen. Ist aber eigentlich gar nicht meine favorisierte Variante, weil es einfach leider umweltschädlich ist und ich meine, hier steht sogar drauf, Entsorgung zur Problemstoff-Sammelstelle bringen. Das müsst ihr bei reinem Alkohol zum Beispiel auf jeden Fall nicht machen. Deswegen denkt an die Umwelt und kauft euch am besten Spiritus oder reinen Alkohol, ist da definitiv sinnvoller. Aber von dem Reinigen her ist es das Gleiche. Ich habe hier meine Küchenrolle, ich habe den Bremsenreiniger, damit werde ich jetzt die Bremsscheibe ordentlich einsprühen und es dann mit dem Tuch abwischen. Das werde ich so lange machen, bis das Tuch sauber bleibt, keine schwarzen Fettrückstände mehr auf dem Tuch zu sehen sind. Dann ist die Bremsscheibe auf jeden Fall sauber. Wichtig ist, dass die Bremsscheibe an den Punkten, wo der Bremsbelag aufliegt beim Bremsen, dass es da sauber ist. Und zwar ist das hier. Diese Bereiche, die müssen wirklich sauber sein. Hier an den Schrauben oder auch hier der Bereich, wo die Bremsbeläge nicht aufliegen, da wäre es jetzt auch nicht schlimm, wenn da ein bisschen Öl drauf ist, weil es eurer Bremskraft überhaupt nichts tut. Aber klar, werde ich das Ganze jetzt richtig schön sauber machen. Ihr fragt euch jetzt vielleicht auch, warum hat er die Bremsscheibe nicht einfach montiert gelassen und am Fahrrad das gemacht? Das hat einen Grund, und zwar Bremsen- und Teilereiniger greifen Dichtung an, greift Kunststoff an, greift auch Lack an. Deswegen würde ich euch empfehlen, wirklich da vorsichtig mit vorzugehen und nicht irgendwie auf den Bremssattel oder so drauf zu sprühen. Wenn ihr das macht, kann es auch passieren, dass der Bremskolben, der geschmiert sein muss, dann eben die Fettung verliert und dann überhaupt nicht mehr smooth läuft. Und das bringt euch ja überhaupt gar nichts, deswegen macht es am besten so, wie ich es gemacht habe. Ist die safe Variante. Also jetzt erstmal zum Reinigen der Bremsscheibe. Meine Bremsscheibe ist jetzt gründlich gereinigt, also kann ich den Karton beiseite legen. Zum Glück verfliegt Bremsreiniger wieder. Das bedeutet, der Karton ist sogar wiederverwendbar fürs nächste Mal. Den brauche ich also nicht mal wegwerfen. So, jetzt lege ich hier alles beiseite, weil ich meine Bremsscheibe jetzt auch direkt wieder montieren werde. Die Schrauben müsst ihr bei einem Drehmoment von 2 bis 4 Newtonmeter festschrauben. Wenn ihr das Ganze mit Centerlock festmacht, müsst ihr das bei 40 Newtonmetern schließen. Aber daran denken, bei den kleinen Schrauben hier nur 2 bis 4 Newtonmeter. Außerdem hat die Bremsscheibe eine Richtung. Da ist normalerweise ein Pfeil drauf. Da müsst ihr darauf achten, dass ihr sie richtig rummontiert. So, jetzt fädel ich hier schon mal die Schräubchen ein. Und dann daran denken, dass ihr über Kreuz die Schrauben festschraubt mit eurem Drehmomentschlüssel oder halt mit dem normalen Inbus, falls ihr keinen Drehmomentschlüssel habt. Nachdem meine Bremsscheibe jetzt wieder montiert ist, schnappe ich mir mein Fahrrad, um die Bremsbeläge zu wechseln. Ganz wichtig ist, das Laufrad nicht wieder reinbauen, weil wenn ihr dann bremsen würdet,
dann würdet ihr die Bremsscheibe gerade wieder mit Öl versiffen. Natürlich auch eine Frage, welche Bremsbeläge braucht man denn? Ich habe hier eine SLX-Bremse, für die brauche ich Shimano-Belege und zwar mit der Bezeichnung G02A. Hier drunter steht auch XTR, XT, SLX Alpine. Das sind die verschiedenen Scheibenbremsen, für die man die benutzen kann. Also auch die SLX. Ist eigentlich super einfach rauszufinden, bei SRAM ist es sehr ähnlich. Ich zeige euch jetzt auf jeden Fall erstmal, wie man die Bremsbeläge wechselt. Falls ihr mehr Infos haben wollt zu Bremsbelägen oder generell, bitte einfach in die Kommentarbox unten reinschreiben. Dann schaue ich, dass ich noch ein paar mehr Videos zu den Themen, die euch interessieren, drehen können. Jetzt aber erstmal zum Bremsbelagwechsel. Um meine Bremsbeläge zu wechseln, muss ich zuerst die alten entnehmen. Dazu entferne ich den Sicherungsring und daraufhin mit einem Dreier-Inbus den Sicherungssplint. Es gibt auch Sicherungssplints, wie diesen hier. Die sind dann auseinandergebogen und dadurch befestigt. Die müsst ihr dann mit einer Zange wieder zusammenkneifen, um sie entnehmen zu können. Die lagen jetzt auch bei meinem G02A Bremsbelägen bei. Ich werde aber wieder diesen Sicherungssplint hier gleich benutzen, da mir der verschraubbare mit dem Sicherungsring lieber ist. So, jetzt kann ich auch schon die alten Bremsbeläge entnehmen. Und diese schaue ich mir jetzt auch schon mal an. Und jetzt schaut euch mal die Farbe an von dem Bremsbelag. Und wir sehen, der Bremsbelag ist total dunkel. Und jetzt zeige ich euch mal im Vergleich den neuen Bremsbelag. Seht ihr den farblichen Unterschied? Das ist halt schon enorm. Normalerweise müsste der alte Bremsbelag aussehen von der Farbe so wie der neue. Das sind beides organische Bremsbeläge. Tut er aber nicht, weil er komplett mit Öl vollgesogen ist. Zum Glück habe ich neue Bremsbeläge. So, bevor ich die neuen Bremsbeläge aber montiere, muss ich erst die Bremskolben wieder auseinanderdrücken. Dazu benutze ich einen Reifenheber, den ich hier hereingebe und dann kann ich den Bremskolben wieder zurückdrücken. Wichtig ist, dass ihr hier wirklich mit keinen scharfen Gegenständen arbeitet. Nehmt hierbei den Reifenheber, weil ihr damit nichts kaputt machen könnt. So. Jetzt nehme ich meine neuen Bremsbeläge und montiere diese. Auch hier darauf achten, dass ihr sie korrekt mit rechts und links markiert. Und jetzt gehen wir umgekehrt vor, rein mit dem Sicherungssplint, diesen verschrauben und rein mit dem Sicherungsring und schon sind die Bremsbeläge gewechselt. Ich habe meinen Bremssattel jetzt nicht gereinigt, weil ich der Meinung bin, dass er nicht sonderlich verschmutzt ist. Wenn ihr euren Bremssattel aber reinigen wollt, dann macht das auf jeden Fall nicht mit dem Bremsenreiniger, da wir die Dichtung nicht angreifen wollen und die Kolben geschmiert bleiben sollen. Macht das am besten entweder einfach nur mit Wasser oder einem Mac-Off-Spray oder einem Biospülmittel mit Wasser verdünnt und dann am Ende nochmal ein bisschen mit Wasser drüber gehen, damit das Ganze ordentlich sauber bleibt und dann halt die neuen Bremsbeläge montieren, so wie ich es euch gezeigt habe. Nachdem ich nun die Bremsbeläge gewechselt habe, kann ich nun auch mein vorderes Laufrad wieder montieren. Wenn ihr dazu Tipps braucht, dann besucht doch unseren Channel. Dazu findet ihr natürlich auch Videos, die ich schon zu dem Thema gedreht habe. So, dann schaue ich mal. Tatsächlich ist mein Bremssattel perfekt ausgerichtet. Da aber vermutlich bei vielen von euch die Bremsbeläge nun etwas schleifen werden an der Bremse, werde ich euch jetzt zeigen, wie man den Bremssattel ausrichtet. Aber vorher ein paar Mal die Bremse betätigen, damit sich der Bremskolben nochmal einstellt. Und jetzt zeige ich euch, wie ihr den Bremssattel super einfach ausrichten könnt. Die einfachste Methode, den Bremssattel zu zentrieren, ist, indem ihr die beiden Inbusschrauben löst so dass sich der Bremssattel frei bewegen kann. Und dann ziehen wir die vordere Bremse
Und ihr seht, wie der Bremssattel sich dabei auch bewegt und nun mittig ist. Und jetzt schließen wir die beiden Inbusschrauben bei einem Drehmoment von 6 bis 8 Newtonmeter. Und nun sollte der Bremssattel mittig zentriert sein. Wenn die Methode nicht funktioniert, nehmt euch ein weißes Blatt Papier oder wie ich ein Stück Kuschenrolle zur Hand und haltet es unter euren Bremssattel. Dann könnt ihr von oben schauen und seht genau, wo die Scheibenbremse und der Bremsbelag sich nicht berühren, weil dazwischen ist es dann weiß, deswegen auch die weiße Küchenrolle bzw. das weiße Blatt Papier, weil ihr dann einen sehr guten Kontrast habt. Oder ihr seht, die Bremsscheibe und der Bremsbelag liegen aneinander und ihr seht kein Weiß durchschimmern. Wenn das der Fall ist, wenn zum Beispiel auf der linken Seite die Bremsscheibe den Bremsbelag berührt, dann müsst ihr den Bremssattel so ausrichten, dass diese Berührung eben nicht mehr stattfindet und die Bremsscheibe mittig zwischen beiden Bremsbelägen ist. Wenn das der Fall ist, dann vorsichtig zuschrauben und dann habt ihr auf die Art und Weise den Bremssattel zentriert. Ist ein bisschen fuddelig, aber funktioniert auf jeden Fall immer, wenn die andere Methode nicht funktioniert. Und dann hört man auch kein Schleifen, so wie es auch bei mir der Fall ist. Im nächsten Schritt muss ich jetzt meine Bremsbeläge einbremsen. Dazu gibt es eine Faustformel. 25 Mal von ca. 30 km/h runterbremsen, nicht zum Stillstand, sondern bis ihr nur noch ein sehr moderates Tempo habt. Und dann solltet ihr auf jeden Fall wieder die volle Bremskraft haben. Also ich würde sagen, meine vordere Bremse, die läuft wieder und es macht mir wesentlich mehr Spaß, jetzt wieder Fahrrad zu fahren mit einer funktionierenden Vorderradbremse, die auch nicht mehr quietscht. Also ich hoffe, dass ihr mit Hilfe des Videos auch eure Scheibenbremse wieder zum Laufen gebracht habt. Ist natürlich nicht nur für die vordere Scheibenbremse gültig. Alles, was ich euch erklärt habe, gilt natürlich auch für die hintere Scheibenbremse. Für Videoanregungen, Kritik oder sonst was sind wir natürlich immer offen. Lasst es uns in der Kommentarspalte wissen. Auch gerne, was wir als nächstes drehen wollen. Wir geben uns Mühe, es dann zu verwirklichen. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Lasst uns auf jeden Fall einen Daumen da. Abonnieren nicht vergessen. Und von daher würde ich sagen, bis bald. Euer Markus von Carver für Fahrrad XXL.